Ja, mein kleiner Bruder war ja da, der war gegenüber gesessen und der hat trotzdem Wasser geheult. Deswegen war es bei mir auch schwierig, die Tränen zurückzuhalten. Aber es ist ja der Wahnsinn. Also ich habe nicht damit gerechnet und ja, bin jetzt einfach überwältigt. Ja. Also ich möchte mich auf jeden Fall bedanken beim Alexander Hummel und beim Jörg Kunstmann. Das sind zwei tolle Männer und ja, ich hätte es ihnen genauso gegönnt, das auf jeden Fall. Und ich kann es nicht sagen, woran es gelegen hat, überhaupt nicht. Da müssen Sie die Delegierten fragen, ja. Also der Wahlkampf geht eigentlich ab morgen los. Ja, also geplant ist natürlich ja, einiges, aber es ist jetzt einfach heute erstmal ja, runterkommen, einfach mal tief durchatmen und dann alles Weitere wird dann auf mich zukommen. Und ich habe gesagt, ich kann arbeiten und ich werde auch arbeiten und es wird ein toller Wahlkampf werden und ich habe viel Spaß dabei, ich freue mich jetzt schon drauf und ja, bin jetzt einfach ja, heute nochmal runterkommen und ab morgen dann früher vormittags auf die Arbeit und danach geht's los. Also es ist natürlich vor allem die Unterstützung der Kommunalpolitik. Also das ist mein, ja, ich möchte einfach vor Ort sein, wenn es da Probleme gibt, wenn da Leute Unterstützung brauchen, dann bin ich da und die Themen, die sind bekannt bundespolitisch und es geht mir vor allem um die Region und da werde ich auf jeden Fall Akzente setzen und da geht es aber auch darum, mit dem Bürgermeister nochmal zu sprechen, es geht darum, mit den Ortsvorsitzenden zu sprechen und da wird man einen guten Wahlkampf auf die Beine stellen. Er hat ja ganz normale Schuhe an und ich habe High Heels heute an und deswegen sind die Fußstapfen auch ganz unterschiedlich und ich gehe da ganz, ja, ich gehe einfach so, wie ich bin in den Wahlkampf und versuche dieses Amt so, wie ich bin, auszufüllen. Das sind ganz andere Lebenssituationen und Umstände, aus denen er und ich kommen und deswegen kann man das, glaube ich, also man kann es eigentlich nicht vergleichen.